Hallo zusammen. Vor kurzem hat Polar die neue Street X-Serie herausgebracht. Besser gesagt eine Uhr, die sich auch etwas jüngerem Publikum widmen soll. Ich habe für euch die Uhr hier getestet und möchte meine Erfahrung wiedergeben. Ja, da haben wir auch schon die neue Polar Street X auf der linken Seite. Zum Vergleich habe ich mal die Vantage M3 rausgesucht und die Polar Ignite 3. Was man auf den zweiten Blick sehr gut erkennt, ist, dass die Street X etwas größer ist als die Vantage M3. Warum auf den zweiten Blick? Es sind nämlich kleine Nuancen. Die Vantage M3 hat eine Größe von 44,7 mm, während die Street X mit 45 mm aufschlägt. Sie ist auch ein bisschen dicker als die Vantage M3. Sie hat nämlich hier 13,8 mm, während die Vantage M3 hier nur 12,2 mm hat. Und die Ignite 3 fällt definitiv nochmal etwas kleiner aus. Nochmal hierzu eine kleine Größenorientierung. Was bei Polar immer mitgeliefert wird, ist dann auch ein zweites Armband. Besser gesagt, ein kürzeres. Ihr bekommt noch ein zweites dazu. Wir sehen hier, das ist auch etwas kürzer. Ich habe jetzt immer das große verwendet. Ich blende jetzt einfach mal ein, wie das bei mir aussieht. Ich habe einen Handgelenksumfang von 18 cm und das ist auf jeden Fall noch sehr viel Platz. Also ist auch für dünne als auch für dicke Armgelenke ausgelegt. Der UVP-Preis der Polar Street X liegt dann bei 249,90 €. Entsprechend bekommen wir dann auch hier ein Gehäuse verbaut. In diesem Fall nennt das Polar hier Bio-Based Plastic. Also das heißt hier ein Plastikgehäuse auf biologischer Basis. Aber nichtsdestotrotz, die Uhr hat dann auch eine Wasserdichtigkeit bis WR50 und unterstützt den Militärstandard MIL STD 810H, falls es für dich relevant ist. Das Gewicht selbst liegt bei der Uhr dann bei 48 Gramm. Und dabei wird die Polar Street X einmal in der Farbe Schwarz, Weiß und Grün ausgeliefert. Was das Display angeht, so bekommt ein 1,28 Zoll großes AMOLED Touch Display, das auch wirklich sehr gut reagiert. Geschützt wird das Display dann mit einem Gorilla Glass 3. Ihr habt auch die Möglichkeit, die über Tasten zu bedienen. Wir haben einmal 2 Tasten links und 3 Tasten rechts, wobei die mittlere Taste hier rot markiert ist. Damit könnt ihr zum Beispiel eure Aktivitäten starten. Wenn wir jetzt drauf gehen, geht hier so ein Punkt auf. Und dabei habt ihr das gewohnte Polar-Menü. Das heißt also, hier hat sich jetzt auch nichts groß verändert, wie wir es auch schon von anderen Polaruhren kennen. Was aber neu ist, ist dann hier die oben verbaute Taschenlampe. Die könnt ihr dann über die Kurztaste links oben mit einmal drücken aktivieren. Dann geht auch hier schon so ein Taschenlampenlicht an. Und ihr habt die Möglichkeit, hier die verschiedenen Stufen einzustellen. Wir haben jetzt hier die maximale Helligkeit. Und ihr könnt dann natürlich das auch Ganze runterstellen bis zur Dimmung. Und das Gegenlicht ist dann hier Rotlicht. Das heißt also, das kannst du dann auch hiermit verwenden. Ganz praktisch an dieser Stelle ist auch, dass du dann rausgehen kannst und die Taschenlampe leuchtet hier weiter. Und einmal draufdrücken, dann ist die auch abgeschaltet. Generell muss ich sagen, das Licht ist wirklich ausreichend hell. Das heißt also, auch wenn du mal irgendwo wandern bist und kommst in die Dunkelheit, kannst du sogar damit hier den Weg ausleuchten ohne Probleme. Im Bereich der Sensoren und Konnektivität bekommst du mit der Polar Street X einmal einen barometrischen Höhenmesser verbaut. Das heißt also, hier kannst du auch die Höhe direkt während des Laufes tracken und bekommst diese dann auch angezeigt. Es gibt dann auch hier einen Kompass mit an Bord, als auch einen Bluetooth-Chip. Mit dem kannst du zum Beispiel einen Brustgurt verbinden oder auch ein Radleistungsmesser, sei es jetzt Indoor oder auch Outdoor. Was die smarten Funktionen angeht, so sind diese bei der Polar Street X eingeschränkt, wobei Polar auch sagt, sie möchten mehr Wert auf Sportuhr legen als es auf smarte Funktionen. Nichtsdestotrotz, es gibt ein paar Funktionen. Zu einem hast du während der Aktivität als auch im täglichen Bedarf die Möglichkeit, die Musik weiterzustellen, Lautstärke einzustellen. Offline-Musik wird hier dann nicht unterstützt. Es gibt dann auch die Option, sich hier Nachrichten anzeigen zu lassen, die hier aufs Handy hineinkommen. Sie jetzt hier zum Beispiel eine E-Mail und dann kann man sogar einen Teil aus der E-Mail lesen. Es ist nicht alles, wir sehen hier nur einen Ausschnitt. Das ist möglich. Antworten auf Nachrichten ist dann nicht möglich. Und du hast auch die Option, wenn du zum Beispiel jetzt dein Handy suchen möchtest, dass du dieses auch machen kannst. Wir gehen jetzt einfach mal ins Schnellmenü und da gibt es hier oben auch das Handysuchfenster. Da gehen wir jetzt drauf. Mein Handy ist momentan auf lautlos. Ihr könnt dann aber auch hier auch das Ganze aktivieren. Und dann hören wir jetzt auch gleich den Ton. Voraussetzung dafür ist aber, dass das Handy dann in Bluetooth-Reichweite ist, damit es gefunden werden kann. Wie wir es von Polaruhren schon gewohnt sind, bekommt ihr dann auch eine Wetterprognose angezeigt, einmal schön dargestellt im Verlauf über den Tag oder die nächsten Stunden, als natürlich im Detail die höchst- und niedrige Temperatur, Regen, wie viel es wird und auch die Windgeschwindigkeit, Feuchtigkeit und auch die Wetterprognosen für die nächsten 2 Tage ist dann auch mit dabei und in der Übersicht. Und es gibt natürlich auch eine Übersicht über den Sonnenaufgang und Untergang. Auch das wird schön im Widget dargestellt.
Und wenn wir reingehen, sehen wir auch nochmal im Detail, wie das dann morgen aussieht, als auch die Tageslänge habt ihr hier mit im Überblick und könnt euch das nochmal genauer anschauen. Natürlich sind dann die Abenddämmerungen auch enthalten. Das wäre an dieser Stelle auch alles, was ihr so an smarten Funktionen auf der Polar Street X bekommt. Was wir neu bekommen, sind auch einige neue Zifferblätter. Das heißt also, sowohl das Design hat sich hier ein bisschen geändert, beziehungsweise wurde neu hinzugefügt, als auch farblich könnt ihr jetzt ein paar mehr Akzente setzen, als wir das noch von anderen Polaruhren in der Vergangenheit kennen. Die Polar Street X ist aber hauptsächlich eine Sport- und Fitnessuhr und so gibt es natürlich auch diverse Widgets für diesen Bereich. Einmal haben wir das klassische Aktivitätswidget, mit dem ihr zum Beispiel die Schrittziele zählen könnt. Momentan habe ich heute 34% meines Zieles erreicht, 5778 Schritte. Ihr bekommt es dann auch nochmal schön im Detail angezeigt. Einmal hier die Aktivitätszeit, als auch die höchste und niedrigste Herzfrequenz. Das habt ihr im Überblick. Und als auch die verbrauchten Kilokalorien für den Stoffwechsel, Aktivität und Training. Und da kommen wir auch schon zu 2 Punkten. Und zwar das erste ist die Kalorienmessung. Wir sehen hier, Aktivität liegt bei 703 Kilokalorien, 1800 Grundumsatz. Und ich habe mich heute fast den ganzen Tag nicht bewegt. Das ist eindeutig zu hoch, was hier die Polaruhren auf jeden Fall messen. Das gleiche ist dann auch mit den Schritten. Die werden zwar sehr gut gemessen, das ist kein Problem, wenn du laufen gehst. Solltest du aber Radfahren gehen, sowohl Indoor oder Outdoor, werden die Aktivitäten in Schritte umgerechnet. Das heißt also, das wird dann draufgerechnet. Sollte das für dich ein Problem sein, das kannst du leider an dieser Stelle nicht ausstellen, beziehungsweise ich habe keine Möglichkeit gefunden, wo man das machen kann. Ein wichtiger Punkt für die Erholung ist dann auch der Schlaf. Und so bietet uns die Polar Street X auch den sogenannten Nightly Recharge an. Der wird für euch individuell ermittelt. Das dauert 3 Tage. Dann habt ihr einen Grundwert. Ihr könnt zum Beispiel sehen, bei der Herzfrequenzvariabilität, also ANS-Status oder Erholung des Nervensystems, habe ich einen besseren Wert gegenüber meinem Grundwert, also eine sehr gute, erholsame Nacht. Sehen einmal die Herzfrequenz hoch und niedrig, als dann auch der HRV-Wert wird ebenfalls mit angegeben und so habt ihr es dann nochmal im Überblick. Der zweite Aspekt ist dann der Schlaf selber, also die Schlafdauer. Und da sehen wir jetzt hier, Schlafstatus ist auch besser als gewohnt oder ja, wie gewohnt in dem Fall, also im grünen Bereich auf jeden Fall. Und wenn wir jetzt reingehen, sehen wir einmal hier dann die Schlafenszeit. Die war jetzt etwas kurz, 0:53 Uhr eingeschlafen, 6:44 Uhr aufgewacht. Wir haben jetzt gerade Zeitumstellung, das ist natürlich ein bisschen schwierig. Und ihr seht dann auch im Detail nochmal, wie sie dann zusammensetzt, aus der Kontinuität, welche Unterbrechung ihr hattet, als auch die Schlafstruktur. Die Schlafzyklen werden euch angezeigt, als dann auch die Tiefschlafphasen, Leichtschlafphasen, das ist alles mit dabei. Was ich auf jeden Fall sagen kann, ist, dass die Uhren hier den Schlaf sehr gut ermitteln. Einzig Nickerchen werden hier nicht erkannt und nicht angezeigt, sollen aber wohl in eine Auswertung mit reinfließen. Aber falls das für dich ein wichtiger Aspekt ist, möchte ich es an dieser Stelle erwähnen. Neben dem Schlaf gibt es dann auch einen Boost durch Schlafanalyse. Das heißt also, Polaruhr gibt dann vor oder zeigt dir an, wann deine besten Zeiten am Tag sind. Wir können sehen, hier die Tiefpunktphase ist so zwischen 11 Uhr und 16 Uhr. Und zwischen 16 und 19 Uhr ist dann wieder sehr gut. Da kannst du auf jeden Fall Aktivitäten machen und dann flaut es hier so langsam ab. Und neben dem Boost durch Schlaf bekommst du auch angezeigt, wann das optimale Schlafzeitfenster ist. In diesem Fall wäre es bei mir hier 23:30 Uhr oder 0 Uhr. Da sollte ich auf jeden Fall reingehen ins Bett, um hier optimal zu schlafen. Also hier werdet ihr auch unterstützt. Und die Polar Street X hat dann auch einen Temperatursensor mit an Bord. Hier bekommst du auch das Delta angezeigt der Temperaturen, ob es jetzt etwas wärmer oder kälter war, um einfach auch hier nochmal in die Analyse zu gehen, warum du vielleicht gut oder schlecht geschlafen hast. Die Polar Street X bietet uns auch über 170 verschiedene Sportarten an, aufzuzeichnen. Um euch mal ganz kurz zu zeigen, was alles geht, gehen wir in die Polar Flow App. Wir können auch ganz gut sehen, wir haben momentan noch die Phase 2 des Updates. Bedeutet, wir haben noch nicht die neue App, ist leider immer noch die alte und da muss Polar dringend dran arbeiten, hier ein Update durchzuführen. Aber um euch die Sportarten zu zeigen, gehen wir mal auf die 3 Punkte und dann gehen wir hier auf Sportprofile. Und da können wir auch schon sehen, welche Sportprofile momentan hier auf der Uhr übertragen worden sind. Und zwar sind es 18 von maximal 20 Stück, könnt ihr auf die Uhr übertragen. Ihr könnt auch für jedes Sportprofil die Datenfelder individuell einstellen. Das ist möglich, wenn wir zum Beispiel jetzt auf Bearbeiten gehen, könnt ihr hier diverse Dinge tun. Wir sehen auch hier oben ist die Polar Street X ausgewählt. Ihr könnt nach Watt pro Kilo zum Beispiel einstellen, die Herzfrequenz oder automatische Runden ist möglich. Ihr könnt auch die Herzfrequenzzonen jeder Aktivität einzeln individuell einstellen. Das ist wirklich sehr gut. Ihr könnt auch Zonensperren verwenden. Hier sind die Datenfelder. Das heißt also, hier sind wirklich viele, viele Möglichkeiten, die ihr hier einstellen könnt, je Aktivität. Um eine weitere Aktivität auszuwählen und zu nutzen, geht ihr einfach auf das Plus. Wir sehen auch hier schon mal alle Möglichkeiten. Wir haben hier Bahnschwimmen ist mit dabei, aber auch Crosslauf oder zum Beispiel auch Fußball ist möglich.
als auch Handbike, also wenn du mit dem Handbike unterwegs sein solltest, oder auch Klettern. Es sieht also wirklich eine riesen Vielzahl an Möglichkeiten. Und alles, was hier rot markiert ist, sind die Aktivitäten, die momentan auf meine Uhr übertragen worden sind. Und wie gesagt, da habt ihr jetzt mal einen kleinen Überblick bekommen. Wenn ihr jetzt die 20 voll habt, heißt es aber nicht, dass ihr nicht mehr weitere auswählen könnt. Ihr könnt natürlich auch Sportarten entfernen. Wenn zum Beispiel sagt, hier Body and Mind, das ist nicht so meins, dann geht ihr einfach hier kurz drauf, und dann gehen wir hier auf Entfernen und dann habt ihr das jetzt auch weg und dann sehen wir hier auch gleich 17 von 20 und bei der nächsten Synchronisation ist das hier angepasst und so könnt ihr euch eure Uhr so individuell gestalten, wie ihr das benötigt. Was das Training selbst angeht, so bekommt ihr auch einige Möglichkeiten, mit eurer Uhr zu trainieren. Zum einen bekommt ihr das FitSpark Trainingsprogramm angeboten, das heißt also hier tägliche Trainingsvorschläge. Sehen hier zum Beispiel, heute bekomme ich ein Cardio-Training vorgeschlagen, aber dann auch hier ein Core, Normal und Mobilität. Das heißt also auch so Dehnübungen sind mit dabei und die sind dann auch animiert. Das heißt also, ihr bekommt dann auch so eine kleine Übersicht, was ihr dann machen sollt. Es gibt dann auch Intervalltrainings, also alles Mögliche, was ihr euch vorstellen könnt. Und je nachdem, wie eure Trainingsbelastung und Erholung ist, bekommt ihr hier das entsprechende Angebot. Aktuell ist jetzt hier kein Krafttraining dabei, aber Krafttraining ist natürlich auch mit im Programm. Ebenfalls unterstützt die Polar Street X auch den Saisonplaner als auch das Polar Laufprogramm. Und möchtest du eigene Trainings erstellen, dann ist das auch möglich bzw. kann über die Uhr dann auch gestartet werden. Beim Trainingsablauf selbst bekommst du dann beim Laufen zum Beispiel Leistungswerte am Handgelenk mit angezeigt, sowohl grafisch als auch eine Zahl. Du kannst sehr schön die Pulsmessung verfolgen. Auch da wird optisch sehr gut dargestellt, in welcher Herzfrequenzzone du gerade unterwegs bist. Es gibt eine Übersicht über die Schrittfrequenz, aber auch die aktuell verbrannten Kilokalorien. Der Hill Splitter wird ebenfalls mit unterstützt. Und für eine optimale Erholung bekommst du auch Erholungstimer. Den kannst du dann auch ausführen. Und sollte für dich Ernährung und Trinken wichtig sein, so kannst du auch eine Trink- und eine Ernährungserinnerung einstellen. Beziehungsweise wenn du Strava Live-Segmente verfolgst und diese jagen möchtest, auch das unterstützt hier an dieser Stelle die Polar Street X. Voraussetzung hierfür ist aber, dass du ein Strava-Abo hast. Und sobald du dein Training beendet hast, bekommst du natürlich auch schön im Detail angezeigt, wie der Trainingsverlauf war. Hast du einmal sehr schön übersichtlich auf der Uhr. Und du bekommst natürlich auch eine Übersicht über deinen aktuellen Trainingsload. Wir sehen hier momentan, bin ich überfordert. Das spielt immer um die Zahl 1. Habe ein bisschen mehr trainiert als normal. Und dann bekommst du es auch nochmal hier schön dargestellt. Das heißt, also sollte mein Training etwas zurückfahren. Und du bekommst auch nochmal den Hinweis, wie sich das dann hier zusammensetzt, beziehungsweise, dass ich aufpassen soll, dass ich hier mein Verletzungsrisiko nicht steigere. Und für alle, die eine Wochenstatistik möchten, bekommt es auch hier angezeigt. Wir sehen hier letzte Woche. Die Woche geht immer von Montag bis Sonntag. Heute ist jetzt Montag. Sehen auch hier nochmal, in welchen Herzfrequenzzonen ihr dann unterwegs wart, wie sie zusammengesetzt hat. Und ihr könnt euch auch nochmal den Trainingsverlauf hier im Detail anschauen. Wenn wir ins Widget hineingehen, sehen wir einmal die Gesamtdistanz über alle Trainings, als natürlich auch Kalorienverbrauch und wie sich das hier über den Tag zusammengesetzt hat oder die Woche in dem Fall. Und du kannst natürlich auch nochmal hier in Detail reingehen und die jeweiligen Trainings nochmal anschauen auf deiner Uhr. Im Bereich der Routennavigation bekommst du mit der Polar Street X dann auch hier eine Krümelnavigation angeboten. Besser gesagt, Offline-Karten hat es hier nicht mit an Bord. Nichtsdestotrotz, Polar bietet uns hier im Bereich der Krümelnavigation eine der besten Navigationen auf dem Markt. So bekommst du zum Beispiel bei Weggabelungen auch die Weggabelung angezeigt und wie du abbiegen musst. Bei Geradeausstücken, wenn über eine Kreuzung geht, bekommst du auch einen Geradeauspfeil angezeigt und auch jede Abbiegung ist hier mit dabei. Das ist auf jeden Fall hier kein Problem. Und so etwa 30 bis 40 Meter vor der Abbiegung bekommst du dann auch immer den Hinweis angezeigt. Solltest du von der Route abkommen, bekommst du den Hinweis, dass du nicht mehr auf der Route bist. Eine Neuberechnung, Umberechnung findet hier dann nicht statt. Und auch hier noch ein kleiner Hinweis. Polar unterstützt natürlich auch hier die Komoot-Schnittstelle. Und für alle Komoot-Routen wird ja automatisch auch die Abbiegehinweise angezeigt. Wir sehen jetzt hier zum Beispiel, das ist jetzt von Komoot. Aber du hast auch die Möglichkeiten, zum Beispiel über Strava oder über GPX-Dateien hier auch Strecken zu importieren. Hier bekommst du nativ aber erstmal keine Abbiegehinweise angezeigt. Die musst du dann auch wirklich aktivieren. Das heißt also, wir gehen jetzt einfach mal in eine Aktivität hinein. Wir sind dann am Routenstartpunkt. Und es kommt auch oft vor, dass ihr hier den Kompass einstellen müsst. Und sobald ihr dann in der Aktivität drin seid, geht ihr dann auf die Karte und dann drückt ihr zweimal die rechte rote Taste. Dann kommt ihr auf deinen Standort und da kannst du auch unten dann sagen, hier Navigation starten. Und dann bekommen wir noch so ein paar Details und sagen hier verstanden. Und ab diesem Zeitpunkt wird dann auch hier für Strava und externe Routen Navigationshinweise angezeigt. Das ist ein wichtiger Aspekt, wenn du das nutzen möchtest. Was die Akkulaufzeit der Polar Street X angeht, so gibt Polar hier eine Laufzeit von bis zu 10 Tagen an und bis zu 43 Stunden Aktivitätstracking.
Ich habe natürlich die Uhr auch wieder mit meinen Werten getestet. Das heißt also, ich habe die Uhr hier im Always-On-Modus genutzt, habe die Uhr 24/7 getragen, Schlaftracking betrieben und alles, was es hier gibt. Und so kam ich zum Beispiel fürs tägliche Tragen auf einen Akkuverbrauch von 0,87% pro Stunde. Das entspricht so etwa 4 bis 5 Tage Laufzeit der Uhr. Wenn du das Always-On-Modus ausstellst, sind natürlich dann auch hier längere Laufzeiten möglich. Das gleiche habe ich dann in meinem Aktivitätstracking gemacht, auch das im Always-On-Modus, ohne ein Training. Und hier kam ich auf einen Akkuverbrauch von 6,81% pro Stunde. Das entspricht so einer Laufzeit von etwa 14,5 bis 15 Stunden. Wenn du eine Navigation durchführst, dann bekommst du auch noch abbiegenweise angezeigt. Das ist natürlich etwas höher, was den Stromverbrauch angeht. Auch das habe ich durchgeführt im Always-On-Modus. Und hier kam ich auf einen Akkuverbrauch von 8,3% pro Stunde, also nochmal etwas höher als beim Laufen. Das entspricht so einer Laufzeit von rund 12 Stunden, was du mit der Uhr ohne Probleme absolvieren kannst. Und für den einen oder anderen auch interessant, du hast auch die Möglichkeit, während des Aktivitätstracking die Uhr aufzuladen. Das heißt also, wenn du längere Läufe machst, ist das auch ohne Probleme möglich. Ein ganz interessanter Punkt haben wir dann im Bereich der Herzfrequenzmessung, besser gesagt auch beim verbauten Sensor. Und daher kommen wir jetzt nochmal auf die 3 Uhren, die ich eingangs gezeigt habe. Bei der Polar Vantage M3 habt ihr ja den neuesten Sensor von Polar verbaut. Das ist dann hier sehr gut zu erkennen. Und wenn wir mal die alte Ignite 3 angucken, die schon etwas länger auf dem Markt ist, können wir auch sehen, dass wir hier einen älteren Sensor verbaut haben. Und der eine oder andere wird wahrscheinlich schon drauf kommen, auf was ich hinaus möchte. Wenn wir nicht die Polar Street X umdrehen, können wir sehen, dass wir hier nicht den neuesten Sensor verbaut haben, den Polar im Repertoire hat, sondern den alten Sensor, den wir auch noch von der Ignite 3 kennen. Das heißt also, ihr bekommt hier leider nicht die neueste Technik, was die Sensorik angeht. Und das widerspiegelt sich leider auch in den Herzfrequenzdaten. Beim Laufen macht die Uhr soweit einen soliden Eindruck, wenngleich sie auch in den ersten 5 Minuten so ihre Probleme hat, die Werte richtig zu erfassen, wobei beim ersten Lauf geht sogar noch. Wir können auch sehen, dass hinten raus dann die Werte soweit passen. Höhen und Tiefen werden erkannt, außer bei Minute 19 gibt es ein paar Ausreißer. Etwas schlechter sah es dann bei meinem zweiten Lauf aus und da war es auch jetzt gar nicht kalt, es waren irgendwie 8 Grad draußen. Können ganz gut sehen, auch hier hat die Uhr wieder am Anfang Probleme gehabt, die Werte richtig zu ermitteln gegenüber eines Brustgurts. Ich habe auch mal die Apple Watch Ultra noch dagegen gehalten, die war am rechten Handgelenk. Können sehen, auch hier bei Minute 23, 24, 25 gab es ein paar Messfehler, als auch bei Minute 31, also hier hat die Uhr nicht ganz optimal performt. Und wenn wir dann einen Blick auf das Indoor-Radfahren werfen, können wir auch sehen, auch da hat die Uhr die ersten 3 Minuten wieder ihre Schwierigkeiten gehabt, die richtigen Werte zu ermitteln. Aber der Verlauf war bis auf Minute 10 dann soweit in Ordnung. Keine guten Werte bekomme ich hier beim Krafttraining. Wir können ganz gut sehen, dass die Spitzen gerade am Anfang überhaupt nicht gut erkannt werden. Auch hinten raus, ab Minute 20 bis 34 gibt es hier überhaupt keine großen Übereinstimmungen. Da gibt es auf jeden Fall andere Sportuhrenhersteller, die das hier deutlich besser performen als hier die Polar Street X. Du hast aber die Möglichkeit, wenn dir die Uhr gefällt und du jetzt hier genaue Werte haben möchtest, auch hier einen Brustgurt zu verbinden. Dann bekommst du auf jeden Fall bessere Werte mit angezeigt. Zu guter Letzt werfen wir noch einen kurzen Blick auf die GPS-Messung und da weiß auf jeden Fall die Polar Street X zu überzeugen. Ich habe sowohl in der Stadt als auch auf dem Freigelände überhaupt keine Schwierigkeiten gehabt, was die GPS-Messung angeht. Die Verläufe wurden hier sehr gut erkannt. Außer bei Unterführung, da hat sie ihre Schwierigkeiten, da gibt es dann so einen kleinen Strich. Ich weiß natürlich jetzt nicht, wie sie in Schluchten verhält. Ich kann jetzt hier nur für urbanes Gebiet sprechen und da bin ich insgesamt hier sehr zufrieden, was mir die Uhr anbietet. Ja, da komme ich auch zu meinem Fazit der neuen Polar Street X. Suchst du eine Uhr für das Polaruniversum, dann ist die Polar Street X auf jeden Fall eine gute Variante mit 249 €. Hat sie auch einen sehr guten Einstiegspreis und bietet alle essentiellen Sachen an, die Polar hier so im Repertoire hat. Und du bekommst jetzt auch neu die Taschenlampe hinzu, die wirklich hier ein Mehrwert aus meiner Sicht ist. Manko ist auf jeden Fall hier der ältere Herzfrequenzsensor, der auch hier bei mir zumindest keine optimalen Werte misst. Da hätte ich mir auf jeden Fall gewünscht, dass wir heute einen neuen Sensor bekommen. Generell sollte auch Polar dringend an einem Update der neuen Polar Flow App arbeiten, da die App lange nicht mehr State of the Art ist, aber das Update soll kommen. Sobald es passiert, wird natürlich das auch hier auf meinem Kanal vorgestellt. Du kannst mir gerne in die Kommentare schreiben, was du von der neuen Polar Street X hältst. Ist es eine Uhr für dich, die du kaufen würdest oder eine andere? Oder würdest du vielleicht auf die Vantage M3 gehen, die zum Beispiel auch Offline-Karten hat? Schreib es mir gerne in die Kommentare, ich freue mich auf einen regen Austausch. Wenn du noch mehr zum Thema Polar wissen willst, ich habe auch eine Playlist rund um Polar, da kannst du mal reinschauen. Da habe ich Tutorials gemacht bzw. auch weitere Uhren getestet. Und bist du neu auf dem Kanal, habe ich auch eine Best-of-Playlist, da siehst du hier, was sonst noch alles auf dem Kanal stattfindet. Wenn das Video gefallen hat, lass auch gerne einen Daumen hoch da, das freut mich, den Algorithmus. Ansonsten bedanke ich mich für deine Zeit. Tschüss, bis zum nächsten Mal.